Ich habe von meinem Papa den Auftrag bekommen, für ein Katzencafé 3 unterschiedliche Logos zu designen. Und das sind sie. Also, das hier war mein erstes Design. Da habe ich Katze und Tasse verbunden, weil ich das ein paar Mal im Internet gesehen habe und ich das ganz cool fand. Aber halt, ich habe es natürlich nicht eins zu eins so übernommen, sondern ganz abgewandelt. Das hier war mein zweites Design. Das fand ich richtig cool. Das ist auch tatsächlich mein Lieblingsdesign, weil es so schön simpel und aber auch richtig cool ist. Und das macht sich, finde ich, auch richtig cool auf so Sachen drauf, also Tasche und so. Das war mein letztes Design. Das mag ich am wenigsten, aber ich finde es auch in Ordnung.